Ja, ich möchte euch begrüßen, liebe Gemeindemitglieder, dass auch einige da sind. An der Zahl sind wir insgesamt 8 Leute. Wir dürften eigentlich nur ein paar zusammenkommen, aber das macht ja nichts. Ja, wir sind hier in der Ehre Gottes und wollen Jesus Christus groß machen, damit unsere Menschen auch das Wort zu Hause an ihren PCs, an ihren Handys oder an ihren Fernsehen bekommen. Ja, das wollen wir versuchen, dass wir sie nicht alleine lassen, ohne Gottes Wort. Das wollen wir nicht tun. Wir machen das über YouTube, ja, und wir wollen dann einfach das alles, was wir heute tun, wollen wir in der Ehre Gottes tun. Deswegen wollen wir jetzt auch noch mal aufstehen zum Gebet. Ich möchte für diese Stunde dann auch beten. Herr Jesus Christus, Vater, danke, dass wir hier zusammenkommen dürfen. Danke, dass du da bist. Dass du uns viel Kraft und Mut gibst, das hier einfach zu machen, Herr. Danke, dass wir merken und wissen, dass du mit uns bist. Ja, in dieser schlechten Zeit. Dass deine Hand nicht zu kurz ist. Herr Jesus Christus, das wissen wir. Dass dein Arm, Herr, ausreicht, alle zu umarmen. Hab du Danke, Jesus Christus, dass du uns gebrauchen willst. Dass du uns als Gemeinde gebrauchen willst. Herr Jesus Christus, dass wir dir Ehre machen. Und dass die Menschen, Herr Jesus Christus, mit diesem Wort gefüttert werden. Herr, dass sie einfach damit gestärkt werden. Das wollen wir gerne tun. Danke, Jesus Christus, dass deine Güte so groß und so weit ist, Herr. Und dass du alles in deinen Händen hast. Dass alles aus deinen Händen auch kommt, Herr. Und was du alles in deine Hände hast, darüber stehst du. Herr Jesus Christus, für dich ist es ein kleines, zu sagen, dass diese Krankheit weg ist. Aber Jesus Christus, wir haben vorhin in der Leitung schon gehört von unserem Bruder Manfred, manche Zeiten willst du sortieren. Herr Jesus Christus, Herr, hab du Dank, Herr, dass du so groß bist, Herr. Dass du den guten Weizen von der Spreu, von dem Unkraut trennst. Das wissen wir, Herr. Hab du Dank dafür. Und dass du weißt, wer dein Kind ist, wer zu dir gehört. Herr Jesus, ja, wir wissen und wir kennen deine Stimme. Wir hören deine Stimme. Danke, Jesus, dass du da bist, Herr. Hab du Dank, Herr. Amen. Amen. Der Herr möchte uns gebrauchen, egal wie. Die Botschaft lautet, zur Freiheit berufen. Es ist eine wichtige Sache, zur Freiheit berufen zu sein. Das hat Gott gemacht. Er hat uns berufen, damit wir frei leben können. Ja, wir sind natürlich in einem freien Land. Ja. Es wird wahrscheinlich nicht lange mehr sein, dass wir so frei sind, wie wir jetzt momentan noch. Ja. In vielen Städten dürfen 10 zusammenkommen, in manche 6, in manche 8. Ja, Menschen und draußen hier in Gelsenkirchen sind jetzt momentan nur 2 Leute gestattet. Also wir sind jetzt, so langsam kommen wir in der Unfreiheit. Ja? Und das wollen wir einfach in den Herrn legen. Wir nehmen das natürlich so an, weil es die Obrigkeit gibt. Ja? Und dass es zum Nutzen für die Bevölkerung ist, für die Menschheit. Deswegen ist es so wichtig, dass wir auch darauf eingehen. Aber wir lassen uns doch nicht mehr unter der Knechtschaft der Welt bringen. Ja? Deswegen ist es so wichtig, dass wir beten, dass diese Zeit vorübergeht, dass es vorbeigeht. Da sollen wir alle zusammen beten. Wenn ich die Menschen so höre, die zu Hause sind, und die Angst, die Panik, die sie haben, die brauchen sie eigentlich gar nicht zu haben. Wir haben ein Gebet, wir haben einen Gott, den wir anbeten dürfen, mit dem wir alles bereden dürfen. Und das sollten wir tun. Wir sollten uns einfach zusammenreißen. Ja, wir sollten uns zusammenreißen und dann durch diese schlechte Zeit gehen. Das ist wichtig, damit wir Freiheit in unserem Leben bekommen. Manchmal ist es auch so, dass wir diese Freiheit uns selber aufbürden, dass wir nicht frei sind,
dass wir uns das selber tun. Wir sperren uns selber ein. Ja, in unseren Herzen. Wir machen alles viel schwerer, als es ist für uns. Ja, wenn ich das so höre, was so passiert, wie viele Parolen gesprochen werden. Der ist gestorben, das ist, der ist krank. Und in Wirklichkeit war gar nichts. Haben sie reingeschrieben, der und der ist krank, hat die ganze Familie das. Und dabei war das ganz auf der anderen Seite von Deutschland. Und das waren gar nicht die Menschen. Also alles solche Parolen. Menschen, ja, sperren sich selber innerlich in ihren Herzen wieder ganz normal ein, wie sie es gemacht haben. Sie sind, ja einfach, sie sind ganz einfach die nicht mehr nach Jesus schauen. Warum? Zu viel Angst, zu große Angst. Natürlich, Jesus ist in das Herz. Natürlich, Jesus lebt in uns. Aber wir können manchmal es nicht mehr zulassen, dass Jesus wirkt. Und das ist das Schlimme. Der Herr will, dass wir Buße tun, uns befreien von der Knechtschaft dieser Welt. In Galater 5, Kapitel 5, Vers 1 steht geschrieben, zur Freiheit hat uns Christus befreit, berufen. So sollen wir auch fest stehen in diese Freiheit. In diese Freiheit. Und wir sollen uns die Knechtschaft nicht wieder selber auflegen. Unter diesen Joch der Knechtschaft sollen wir nicht mehr gehen. Das ist ein Wahnsinnsvers. Wie viele Menschen legen sich diese Bürde wieder ganz neu auf? Sie stecken sich ganz alleine wieder in diese Knechtschaft. Ich habe jetzt telefoniert mit mehreren und da sagt ein Mann, ja, so psychisch, so eine Angst, um meine Familie habe ich große Angst. Ja, wir haben doch auch Angst um unsere Familien. Aber wir legen das doch bei Gott ab. Und dann merkte ich ganz einfach, wie weit er von Gott weg ist. Ja, dann habe ich ihn darauf hingewiesen, dass er doch beten könne, dass er alles bei Gott abgeben kann, auch seine Familie und alles, was ist in sein Leben gekommen. Dann habe ich ihn darauf hingewiesen, aber trotzdem, ich habe so eine Angst, ich traue mich ja nicht mehr in den Laden, ich habe Angst um mein Leben. Wisst ihr, liebe Geschwister, die hier sind heute und die an den Bildschirmen, es geht darum, lassen wir es zu, dass wir solche Angst wieder bekommen? Lassen wir es zu? Gott sagt, wir sollen uns nicht diese Welt gleichstellen. Die in dieser Welt sind, die haben Angst. Die haben Angst, dass es bis zur Psyche und panisch wird. Der Herr sagt uns ganz klar und deutlich, wir sollen uns diese Knechtschaft, diesen Joch nicht mehr auflegen. Wir dürfen uns diese Welt nicht gleichstellen. Wir dürfen uns diese Welt nicht gleichstellen. Wir sind zwar noch auf dieser Welt, aber wir gehören nicht mehr der Welt, sondern Jesus Christus, der im Himmel ist. Den gehören wir an. Und das ist es. Gott hat uns doch frei gemacht. Er hat uns frei gemacht von dieser Welt. Er hat uns frei gemacht von der Angst. Früher war es so, dass man abends nur mit Licht geschlafen ist. Aber Jesus hat doch uns diese Angst weggenommen. Gott hat uns diese Angst weggenommen. Johannes 8, Vers 36. Wenn euch nun der Sohn frei macht, dann seid ihr doch wirklich frei. So sagt das Wort, wir sind wirklich frei. Frei von Angst. Frei von diesen Dingen hier. Wenn man das so sieht, was im Fernsehen so, ja, bei manchen Kanälen, da kannst du ja gar nicht mehr hingucken, weil du weißt das nicht. Wir gucken immer nur einen Kanal und da wird alles ja beschrieben und gesagt, was wir tun sollen, was die Menschen tun sollen. Aber wenn wir das so sehen, ja, dann kommt schon die Angst. Aber ich weiß, wo ich meine Angst ablege.
Ich weiß, wohin meine Angst ich hinbringen soll. Ich gebe sie bei den Herrn und Heiland ab. Denn er hat mich doch befreit und er hat mich wirklich befreit von Ängsten. Manche haben diese Existenzängste, laufen sich mal vielleicht um ihr Leben. Ja, was mache ich jetzt? Muss ich vielleicht mein Auto verkaufen? Oder das oder dies oder jenes? Von was soll ich denn leben? Momentan ist es so, dass jeder solche Ängste aufgebaut hat. Und wer sowas tut, der hat vielleicht wenig Zeit für Jesus. Wenig Zeit für die Bibel zu lesen. Wenig Zeit, ja, einfach zu beten. Und in der Gemeinde ist es ja so mit aus. Und wenn die Gemeinde aus ist, dann sind es meistens die Menschen, die dann in der Gemeinde immer gekommen sind, die dann am schlimmsten betroffen sind. Und genau das sollten wir hiermit verhindern. Wir brauchen keine Angst mehr zu haben. Gott hat uns befreit. Von der Angst, von der Welt. Er hat uns die Angst genommen. Jesus Christus hat uns befreit. Gottes Sohn hat uns befreit von dieser Angst der Welt. Suchen wir nach dem Herrn, solange wir ihn noch finden können. Suchen wir danach. Suchen wir nach die Nähe Gottes, nach die Wärme Gottes, nach die Gegenwart Gottes. Danach sollen wir suchen. Und wir sollen so lange suchen, solange er noch da ist. Wenn er nicht mehr da ist, dann können wir ihn nicht mehr finden. Wenn Gnadenzeit zu Ende ist, dann ist vorbei. Schicht. Vorbei. Ende. Wenn die Gnadenzeit zu Ende ist, können wir Gott nicht mehr finden. Wir müssen ihn jetzt suchen. Solange er noch da ist, solange er noch nah ist. In Jesaja 55, Vers 6 steht das. Könnt ihr nachlesen. Sucht den Herrn, solange er noch da ist. Und wenn er nicht mehr da ist, dann ist vorbei. Dann ist vorbei, dann kannst du ihn nicht mehr suchen. Und dann brauchst du ihn nicht mehr suchen. Jetzt ist Gott noch da. Jetzt ist er noch da. Aber lasst es nicht zu, dass es am Ende ja so ist, dass du nicht mehr ihn finden kannst, weil er dann nicht mehr da ist. Wenn die Gnadenzeit zu Ende ist, dann ist es vorbei. Wenn Jesus kommt, holt er seine Gemeinde heim und alle anderen, ja, können beten, springen, weinen, egal was, ist die Zeit vorbei. Es ist natürlich eine traurige Zeit. Deswegen bete, suche den Herrn, bleib in seine Gegenwart, wenn du jetzt noch die Chance dazu hast, und suche ihn jeden Tag und rufe ihn jeden Tag an. Jeden Tag. Preise den Herrn. Psalm 50, Vers 15 sagt, rufe mich an in der Not. Und das ist die Zeit jetzt. Wir müssen Gott jetzt anrufen. Wir müssen ihn jetzt anrufen. Wir müssen uns nicht Gedanken machen, was passiert. Sondern, Herr Jesus Christus, bitte hilf du uns. Wir müssen die Hilfe von ihm fordern. Nicht von dieser Welt. Viele beten jetzt, dass die Regierung was macht. Die Regierung kann nichts machen, wenn Gott nicht will. Wenn Gott will, dass sie heute was finden, dann finden sie heute was. Bete und lass Gott ja einfach in deine Gegenwart sein. Viele denken sich, ja, wo ist Gott? Warum lässt Gott zu? In Italien ist ein 4-Jähriger gestorben. Warum hat Gott das zugelassen? Wisst ihr, Gott ist nah. Aber Gott sieht die Menschen. Ja? Und er kennt die Menschen. Er weiß um die Menschen. Wenn ich keine Hilfe annehmen will und keine Hilfe fordere, warum soll ich denn Hilfe bekommen? Warum? Jesus will gebittet werden. Und er will, dass wir glauben. Dass wir an das glauben, was er durch sein Wort all die ganzen Jahre uns gesagt hat. Ja? Viele sind 20 Jahre bekehrt. Ja? Einige vielleicht ein bisschen weniger. Aber Gott hat uns die ganzen Jahre gesagt, was wir zu tun haben. Die Zeit der Not, dass sie kommen wird.
Der Herr hat alles vorausgesagt. Und sein Wort ist Schild und Wahrheit. Und das bleibt in alle Ewigkeit, bis wir hier von dieser Erde abberufen werden. Selig ist der Mann, der glaubt an Jesus Christus. Und wir wandeln im Glauben und nicht in Schauen. 2. Korinther 5,7. Wir wandeln im Glauben und nicht in Schauen. Viele wollen es sehen, was passiert. Sie sehen das im Fernsehen. Jetzt kriege ich schon solche manche E-Mails und so. Ja, der Amerikaner rüstet auf. Warum? Ja? Der Amerikaner holt seine ganzen Leute nach Hause. Sie haben die Autobahn gesehen, voll mit Panzer. Wenn die Bahn fährt, sind die ganzen Panzer. In Duisburg sind sie so rübergefahren. Oh, Soldaten, so panische Angst. Der Amerikaner hat nur seine Leute nach Hause geholt. Hat 4.500 Soldaten nach Hause, nach Amerika wieder zurückgeholt. Aus Deutschland, Wiesbaden und überall, wo sie herkommen. Wisst ihr, die Menschen haben Angst. Und das macht und zerstört ihr ganzes Lebensverhalten und ihr Glaubensleben. Angst zerstört unser Glaubensleben. Deswegen sollten wir uns festhalten an unserem Glauben, an das Wort Gottes. Die Bibel, du darfst ohne Bibel nicht rausgehen. Nimm deine Bibel mit, das ist das Wort Gottes. Egal wo du hingehst, sollte deine Bibel bei dir sein. Und dann werden wir sehen, wer am Ende siegt. Jesus oder die Welt. Gott siegt. Gott hat die Welt gemacht. Und Gott siegt immer. Deswegen sollten wir uns aufmachen. Wir sollten einfach glauben. Diese Zeit ist zwar schwer, aber wir müssen diese Zeit auch in den Händen Gottes legen. Und wir sollen vertrauen, dass Gott alles gut tut. Das ist so wichtig, dass er alles gut tut, alles richtig macht und dass nichts falsch ist. Und alles, was Gott macht, ist immer noch gerecht. Verstehen wir das? Das ist eine wichtige Sache. Selig ist der Mann, der nicht sieht, aber doch glaubt. Der nicht darauf sieht, was er es sehen will, sondern dass er nicht sieht und doch glaubt. Der Mann soll selig sein. Diese Frau soll selig sein. Dieser Christ, dieser wiedergeborene Christ soll selig sein. Das ist so eine wichtige Angelegenheit, damit wir vor Gott stehen. Der Herr will uns helfen. Wir müssen uns helfen lassen. Der Herr sortiert. Wir müssen uns sortieren lassen. Der Herr befreit. Wir müssen uns befreien lassen. Das wünsche ich euch, jedem, der zuhört und der das heute sieht. Gott ist mit uns. Keine Angst. Gott befreit uns. Amen. Ich möchte noch beten. Herr Jesus Christus, Vater, danke, dass wir wissen dürfen, dass du uns befreit hast, dass du uns zur Freiheit berufen hast, dass du in uns lebst, dass du durch uns wirkst, Herr, und dass du uns gebrauchen willst, Herr, und dass wir glauben, was du mit uns tust, Herr. Hab du Dank, Herr Jesus Christus, für deine große Liebe, für deine große Barmherzigkeit. Hab Dank, Herr Jesus Christus, dass wir uns auf dich verlassen können, dass wir dir vertrauen können und dass wir, Herr Jesus Christus, mit dir gehen können. In diese schwere Zeit bei dir bleiben dürfen. Danke, Jesus. Hilf du uns. Leg du die Menschen auf, Herr Jesus Christus, dass sie da geholfen werden, wenn sie bei dir sind, wenn sie mit dir Gemeinschaft haben. Hab du Dank, Jesus. Amen. Amen. Haben noch ein Lied? Tu trono mi va
Tahua de mandu, metiro hai kurat kinay mandu. Melo prado, kau di ves mi pais alto, mude vel mi hadalto, kau di ves mau di Melo prado, kau di ves mi pais alto, mude vel mi hadalto, kau di ves mau di Blanco trono mi va, planta heria mi pera, dadun manaw tuda Jesus, ta frida de mantu, ta rua de mantu, metiro hai kurat kinay mantu. Kau di ves mi pais alto, mude vel mi hadalto, kau di ves mau di Melo prado, kau di ves mi pais alto, mude vel mi hadalto, kau di ves mau di Melo prado, kau di ves mi pais alto, di vel mi hadalto, kau di ves mau di Amen. Ich spreche noch den Segen. Er selbst aber, der Herr des Friedens, gebe euch den Frieden alle Zeit auf alle Weise. Der Herr sei mit euch allen. Amen.